Neuer Mitarbeiter ins Geschäft kommt, das ist das Schlimmste, was passieren kann. Während du das Minimum machst, wirklich das Gefühl hast, ach komm, ist egal, ich mach's morgen oder nächste Woche. Jetzt kommt der Neu und der überschafft sich. Und der hat ein ganz anderes Level an von. Der Chef denkt sich dann so, ey, ja, Max, hä? Wieso kannst du nicht so arbeiten? Dann fragst du dich auch noch, wieso gibst du eigentlich so Gas? Alles gut, Bro, du musst nicht so viel machen. Nein, weißt du, ich muss Probezeit bestehen, Probezeit, weißt du? Bro, solange du nicht irgendwie, weiß auch nicht, Viertel Blut ins Geschäft reinkommst, hast du die Stelle. Mein Gott. Vielleicht sieht einfach der Chef nicht, wie viel möglich ist, wenn man mal wirklich würde arbeiten. Es gibt jetzt aber auch den Mitarbeiter, der dann mit dem Neuen anfängt zu schnurren und sagt, ey Bro, geh wieder weg, geh wieder raus. Hast du schon unterschrieben, ist es schon schwarz auf weiß? Nein, Bro, da bekommst du Krise. Gang, gang, gang. Es ist immer so das Gesicht so, what the f. Ist das jetzt wirklich so schlimm? Aber irgendwie so, nachdem so die meisten Leute so Probezeit bestanden, ist bei mir genauso. So anfängst mit den Leuten zu gut haben und du verstehst dich mit denen. Man, scheiß auf Schaffen, man. Das Minimum bleibt Minimum und sobald der Chef sagt, ah, Max, das und das noch. Nein, Chef, mach ich übers Wochenende. Kannst gerade abfahren. Respektive, ja, ich mach's ein bisschen später, oder? Mein Kommentar, wie könnt ihr euch am bestmöglichen integrieren? Mit Reden oder bringen ihr Geschenke oder bringen ihr was machen wir? Was ist so, hat da jemand so einen fucking Baba-Tipp? Vielleicht auch für andere Leute, die gerade irgendwie bald neu anfangen.